Hallo ihr liebe Leid, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Call of Cthulhu auf Pelzig. Das mal etwas ruhiger als in der letzten Episode zum Glück. Jetzt können wir uns einmal ein bisschen umgucken, die da ohne Hans Bubble aufgehört. Ich habe nochmal die Filmsequenz übersprungen, weil offensichtlich hat er da gespeichert an dem Punkt, wo die Filmsequenzen noch laufen. Sprich, das Kapitel hat einfach nochmal neu geladen, macht aber nichts. Ah, was eine schöne Bibliothek. Ach ja. Okay. Na dann können wir es ja heute etwas ruhiger angehen lassen. Wir gucken uns selbstverständlich noch um, ob wir hier irgendwas Neues, Schickes, Tolles, Außergewöhnliches finden, wie hier ein Officer Bradley. Und dann haben wir es heute mal etwas ruhiger. Da unten sind Drake und Sarah. Dann können wir mal mit denen sprechen, aber gehen wir mal bei unserem alten Kumpel vorbei. How are you, Bradley? Ah, it's you, Pierce. I'm just worried about Marie. I mean Dr. Colden. Have you had any news? Nicht wirklich. Ich denke, du sollt mal die Wahrheit sagen. I'm so sorry, Bradley. I could do nothing to save her. What do you mean? What happened? I'm not sure what happened. But I found her body in the cellars of Riverside. You sure that you've got nothing to do with it? She hadn't tried to help you. She might still be alive. Ja, lass es an mir aus. Truly. It's that slug Fuller. I swear I'll shoot him. Ja, What mach do you das. say, Pierce? Are you with me? Mary Colden hätte das nicht gewollt, das denke ich schon. Die Art ihrer Beziehung, ihre Trauer trübt ihr Urteilsvermögen. Das haben wir nicht zu entscheiden. VST-Bedingungen gültig. Und Fuller wird dafür bezahlen. Tja, bevor ich jetzt hier irgendeine Necronomicon-Scheiße an die Backe hau, würde ich mal sagen. Wir gehen mal auf Redegewandtheit. You knew her better than I did, but don't you think that it would betray Marie's way of thinking? She spent her life saving lives. So wouldn't killing someone in cold blood be contrary to her convictions? Yeah. You're probably right. Jo, natürlich habe ich We must do das. something for those who are still alive, Bradley. Richtig. Sarah is still in danger as long as the cult is active. We need to see this through, otherwise Marie's death will have been in vain. You're, the voice of reason, Pierce. As always. Ah jo, natürlich bin ich die Stimme der Vernunft, ja. Okay. Ja gut, ich kann so nur vollziehen, wenn das seine Freundin war oder so kurz vor Beziehungen, wo man Gefühle füreinander entwickelt hat, dass die ganz eng zueinander gestanden haben und dass man da selbstverständlich Rachegedanke hat, das ist ja an sich einfach nur menschlich, ne? So, ich hoffe, ich wäre jetzt hier nicht irgendwie geschampelt oder sonst was. Ich möchte mich halt einfach noch ein bisschen umgucken, ne? Was Sarah Hawkins telling the truth? Tja, das gilt's rauszufinden. Oh, das gilt's rauszufinden, ja. Rekonstruktion. Tja. Wir haben jetzt derzeit auch nichts, was wir da noch rumwurschteln könnten, ne? Tja, dann probieren wir es doch einfach mal als Rekonstruktion, ne? Und schauen wir mal, was wir hier schlussfolgern können. Hab jetzt keine Ahnung, ob das gerade produktiv ist oder eher kontraproduktiv, was ich hier mache, aber ist gerade Möglichkeit, ne? Da ist was. What kind of ritual was she preparing? Sieht man irgendwas? Nee. Staffelei für Ermittlungen. Was the painting of the Shambler displayed here? Könnte sein, ja. Sonst haben wir auch nur der Shambler hier nochmal. Wo man mal auf Okkultismus ausreicht. Unangenehm. Ins Necronomicon hier Mrs. noch. Hawkins never told me why she was in possession of the Necronomicon. Ach, na toll. Da hat sie natürlich das Necronomicon benutzt für ihren Zauber hier, um das Vieh zu beschwören durchs Gemälde oder wieder zu versuchen, ihn zu vertreiben. Okkultismus nochmal. How did she survive her encounter with the Shambler?
Naja, wahrscheinlich durch diverse Schutzzauber, vermute ich mal. How did she Psychologie. react? Was she afraid? Ich denke doch, dass man sich fürchtet, wenn man so Kreatur dann mal vor sich hat. Und der Zauber tatsächlich funktioniert, wenn man da spricht. Ah, es ist schon etwas unangenehm mit dem Verkrisselte hier. Ah, da hinten ist noch was. Ermittlungen wieder. Charles Hawkins was ready to do anything to protect his wife. Ah ja, das Schloss auf dem Boden noch. Okay, mal gucken, ob wir jetzt noch eine kleine Szene dazu kriegen. Nee, leider nicht. Neuer Hinweis entdeckt die fehlgeschlagene Beschwörung. Gucken wir uns doch trotzdem mal an. Ach ja, ich habe hier vergessen. Natürlich. Ich habe das ja vollkommen vergessen. Im letzten Episode habe ich, glaube ich, hier noch geskillt, ne? Bis wir hier fertig waren. Und ich glaube, ich bin dann noch auf die Redegewandtheit gegangen, damit wir da kurz vor fertig sind, ne? So, stimmt. Das habe ich ja völlig vergessen. Okay. Das habe ich natürlich noch nachholen müssen, klar. Wenn das Kapitel halt wieder neu lädt, ne, dann muss ich auch das wieder neu machen. Habe ich nur leider total vergessen. Ich hoffe, dass ich es wieder richtig geskillt habe. Wenn nicht, dann ist es jetzt halt, wie es ist. Okay, genau. Da sind wir ja hergekommen. Das ist aber arg duster. Beziehungsweise nevelig. Durch die ganze vorgezogene Fenster und Gardine natürlich und die Bretter noch vor der Fenster ist es natürlich hier absolut duster. Aber hier gibt es nichts Besonderes und hier können wir auch nichts rekonstruieren, wie es aussieht. Na gut, dann gehen wir halt wieder raus. Ja, wir dürfen das auch ohne Jumpscare. Das finde ich doch schon mal sehr bewundernswert. Ja, hier war der gagarstige Dieb. Finden wir jetzt hier irgendwas Schickes noch? Sieht wohl nicht so aus. Tja. Nee, also versteckte Gegenstände gibt es hier auch nicht, wie es aussieht. Was ich auch noch gucken wollte. Uno Momento. Ja genau, Entdeckung wollte ich halt wirklich skiller. Redegewandtheit hat noch ein bisschen, ja, kann auch ein bisschen warten, finde ich. Psychologie wäre nicht schlecht, das auch nochmal zu skiller. Einwohner, wenn haben wir dann da jetzt nochmal kriegt? Sarah Hawkins, ja, das habe ich, glaube ich, aber schon gelesen. Inventar, Gedöns, Wissen, das ist eigentlich alles Kruscht, den ich einfach nur so abhocken kann, damit er als Ausrufezeichen nie mehr erscheint. Hinweise. Fehlgeschlagene Beschwörung. Im Büro von Sarah Hawkins zeugt ein mit unbekannten Symbolen verzierter Kreis, umgeben von teilweise abgebrannten Kerzen von den okkulten Aktivitäten der Künstlerin. Inmitten der eindeutigen Beweise umgeworfene Staffelei, zerbrochener Bolzen, Spuren einer Bestie auf dem Boden, tauchen neue Bilder auf, die die Rekonstruktion der Szene erschweren. Sarah Hawkins suchte in dem Necronomicon auf dem Boden vermutlich das Wissen der Ausführung ihres Rituals. Es war zweifelsohne ein Widerrufungsritual, der Schlurfer anwesend war. Die Spuren auf dem Boden lassen keinen Zweifel zu. Kein anderes sterbliches Wesen könnte so etwas hinterlassen. Was auch immer Sarah Hawkins hier versucht hat, es ist fehlgeschlagen. Der Zustand des Raums unterstreicht die Worte ihres toten Ehemanns. Sie darf nie wieder in die Nähe okkulter Mächte gelangen. Ja, sehe ich ziemlich ähnlich. Moment, der Fall ist ja Quatsch. Was wollte ich denn noch gucken? Irgendwas wollte ich, glaube ich, noch gucken. Genau, ich wollte noch bei Edward Pierce wegen Verstand gucken. Wir sind psychotisch mittlerweile. Cool. Okay, das Ritual, warte mal. Der Preis der Wahrheit, das habe ich schon gelesen, ja. Psychotisch ist er derzeit. Ja, super. Wir sammeln schön Traumata. Und werden so richtig bekloppt. Damit's ach jo was bringt, ne? Okay, ich habe zwar keine Ahnung, warum ich jetzt hier überall schon rumgehe und Zeug sammle, aber schauen wir mal. Okay, ich denke, dann habe ich jetzt genug hier rumgeschnüffelt. Und sollte jetzt auch, nachdem ich jetzt circa die Hälfte von der Episode dafür gebraucht habe, sollte ich eventuell nochmal runtergehen.
Aber möglicherweise hat uns die Rekonstruktion geholfen, damit wir I'd be bei... better off if I went to see the others. Achso. Dann, damit wir bei Sarah Hawkins im Gespräch möglicherweise noch ein paar Sachen freigeschaltet kriegen, die interessant sein könnten im Gespräch, ne? Ja, komm. Wenn wir jetzt schon hier sind. Da war nichts. Wenn die Musik schon so einschmeichelnd ist, dann vermute ich einmal, dass keine Jumpscares und Schlurfer und ähnliches arg gegammelt kommen. Oh, nee. Runter möchte ich jetzt eigentlich weniger. Aber hier gibt es auch nichts mehr, was ich nochmal nachgucken könnte. Okay. Okay, die der ist mittlerweile 8 zu. Na dann. Gehen wir doch mal zu der Hawkins Sarah. Und zum Drake und schwätzen mal mit beide. Ja, ich könnte natürlich mal wieder einen Drink Night zischen. Aber wir trinken nichts. Das mache ich nicht. Also, das Trauma möchte ich ihm nicht geben. Weil ich glaube, hätte ich das am Anfang schon gemacht, den Drink genommen, hätte ich wahrscheinlich am Anfang schon ein Trauma gesammelt. Deswegen, mir schlagen den nüchterne Weg ein, würde ich sagen. Gut, Drake, kann ich mit dir sprechen? Sieht nur so aus. Mr. Pierce, we were waiting for you. Good. Sarah doesn't have much time. What are you doing here? Ist jetzt das Kindermädchen von ihr oder was? Did you think I would let you confront the occult without supervision? This is too dangerous for a bookworm like you. Algernon, I need to talk to Mr. Pierce. Very well, Sarah. I will be in Charles Hawkins' office. Ja, dann geh mal du, zittriger, nervöser Leibwächter. Knetkopf, komm hier. Gehen dann einfach mal hinterher und stellen uns in den Weg. Hau ab, nee, komm. Versuchst wegzugehen, hä? Wer ist hier der Gorilla, hä? Arschloch. Ach Gott, okay. Dann reiten wir halt mal mit ihr. You seem different. Neue Person Yes. entdeckt Charles Hawkins. When I woke up this morning, my mind was sharper. Cleaner. I can still hear the voice calling me. Toll. It is so strong. So ancient. Enticing. Dangerous. I may never be able to escape his grip, but for now I can keep it at bay. I know what I owe you, Mr. Pierce. But I can't come back to Boston with you. Das gefällt mir jetzt aber nicht gerade. Sie fühlen sich schuldig. Da brauche ich was Besseres in Psychologie. Sie und Drake haben etwas vor. Es ist der Schlürfer! Es gibt einen Kult auf Darkwater. Charles Hawkins ist tot. Okay. Es gibt einen Kult auf Darkwater. I saw everything. The tunnels under your house, the rituals, the secret society. I must get you out of its reach. I know how dangerous they can be to me. But first, there's the Wanderer. I must find it and kill it. I am the only one who can end its slaughter. No. No, you will come with me to Boston. I owe you no obedience. This isn't about what you want or don't want to do. You would risk destroying the world just because you can't face the consequences of your actions. I am willing to atone for my sins. No. You're just trying to erase all proof of the mistakes you've made. I know what I have done. I will not rest until the creature is sent back to its dimension. Na gut. VST-Bedingungen gültig. Es muss einen Weg geben, die Kreatur zu bekämpfen. Also werden wir alle sterben. Ja, super optimistisch. Da machen wir ja... You can't give up. Dies wird dein Even Schicksal knowing verändern. mistakes. Yes, thank you. Still, I won't let you go. What? You will stay here until I find a safe way to return to Boston. That's ridiculous. Listen, Algernon knows of a way to protect me. Help him find what he seeks, and we may all survive this battle. All right. I'll help you. Okay. Neues Ziel. Spiel gespeichert. Schauen wir dann nochmal, was bei Charles Hawkins erneuert wird. Ja, Alter 41, Tätigkeit Räder. Letztes Jahr seines Lebens als Mutant wahrscheinlich und verstorben hat er noch fett auf seinem hässlichen Bild drauf. Charles Hawkins versucht ein letztes Mal, sich den Wünschen von Sarah Hawkins entgegenzustellen und er ist tot. Dieses Mal gibt es kein Zurück. Obwohl ich seine Taten verurteile, kann ich seine Motive in gewisser Weise nachvollziehen.
Er war bereit, alles zu tun, um seine Frau zu beschützen. Seine Abwendung vom Kult ermöglichte uns, aus dem Riverside-Institut zu fliehen und mehr über die Bedrohung zu erfahren, die auf Sarah Hawkins lastete. Okay. Mit Algernon Drake sprechen. Ja, der wollte da ins Büro reingehen. Und da ich jetzt hier wieder dieses alten Sprache-Gedöns gelabert habe, hat das mal wieder Auswirkungen auf mein Schicksal. Ach du Scheiße. Ich glaube, ich gehe einen sehr gefährlichen, okkulte Weg. Also, Knetkopf mit der Pestboiler. Seeing you again. Ah, it's you. I'm here for her, not you. I Ja, don't care why yes, you're yes, was ein here. Typ. Usefulness is the only thing that matters. How do we protect Mrs. Hawkins from the influence of the forces that claim her? Alter, wie der die By Gosch following so halber Charles offen hat. Hawkins, that imbecile of a thief, of course. What do you mean? He found something. An amulet. Neues okkultes The symbol Element. engraved on it Der could Schlüssel von protect Sarah. Relais. Could? We are dealing with forces that by far surpass what your intellect can process. Ja, ich bin ja auch ein Feel free Dummkopf. to ask me any question regarding the matters that exceed your grasp. Wie die Leute immer denken, dass man der absolute Dummkopf wäre. Okay, da habe ich ja wieder ein Dimensionsschlurfer. Er hat den Dolch an Sanders verkauft. Er muss einen Plan haben, um ihn loszuwerden. Ach komm, What is the true nature of the hat natürlich wieder mein Schicksal verändert. I see that you are interested in my precious book. It is the definitive book of knowledge of the occult, Mr. Pierce, written by Abdul al-Hazred. It is the answer to many a question. That is why it's so highly valued. Yes, and even though it is a copy, given to me as a gift by Professor Armitage of Miskatonic University, the work remains very powerful. I understand better why you keep it in a safe. Okay. So nebenbei, das ursprüngliche, wie das hieß, war nicht Necronomicon, sondern von Abdul al-Hazred. Und ich habe nochmal nachgeguckt, um 700 nach Christus soll der das fiktiv geschrieben haben. Und auf Arabisch bedeutet dann der Buchtitel so viel wie das Buch vom Summen. Okay, hier. This creature, the Shambler, what is it? It is a hunter. It travels from one dimension to another to hunt down its prey. Francis Sanders was one of its victims. How could a creature like that end up in one of Mrs. Hawkins' paintings? Sarah has an uncommon gift. A connection with entities that live beyond our reality. I doubt that she was aware at the time, but when she painted the picture in a certain way, she called it. And now it remains in our reality. Let us say that it uses the painting as a portal into our reality, and we make enticing prey for it. That's why we must find a way of sending it back to where it came from permanently. Okay, dann hier noch. The dagger with the strange sign. Was it you who sold it to Francis Sanders? If you are referring to the dagger of the ancients, then yes, it was me. Why? Do you know what he intended to do with it? Francis was primarily a collector of occult objects. He liked rare items such as the dagger. But I doubt he knew its purpose. It allowed me to send the creature you call the Shambler back into the painting. Fascinating. But I am afraid that this might only be short-lived. You mean that thing could come back? Yes, that is why I am looking for a more permanent solution. It must never come back. Ja, so viel steht fest. Das sollte nie wiederkommen, das Vieh. Und anscheinend hat der halboffene Goscherich, der eigentlich wie der perfekte Pädophile aussieht, jetzt mal ohne Scheiß, er sieht so richtig eklig aus, der Kerl. So eine richtig ekelhafte Schmierlappe, der die ganze Zeit so durchhockt. Ah, wie eklig. Ja, auf jeden Fall, der hat nicht mal noch nicht mal gewusst, dass man mit dem Dolch den Schlurfer wieder in die Dimension zurückjagen konnte. Auch wenn es nur kurzfristig ist. Aber so intelligent scheint der wohl auch nicht zu sein, der Kerl. Auch wenn er sich für was Besseres hält. A genius like you must have already found a way to get rid of this creature, yes? I sense your sarcasm, but it does happen that, yes, I do have a solution.
I think I can destroy it, but for that I must approach the creature. And to be able to do so, I need the key to Rie. Another one of your baubles. It is no bauble, unbeliever. It is a very powerful protection, able to repel very ancient forces. Much more effective than your Colt. What does it look like? It is a golden amulet, bearing very ancient inscriptions and an elder sign at its center. A star with an eye in the middle. Das kennen wir We've ja. seen that sign. Where can we find it? Therein lies the problem. That foul thief, Charles, has hidden it somewhere. I found this drawing among his personal effects. I think that it has something to do with the location of the amulet. Okay. I'll follow this lead. You continue searching. That is what I intend to do. As for you, return here the second you find it. Jesus, ist das jetzt mein Chef oder was? Wie der mir hier was befehlen will. Sie kommen umgehend zurück. Nee, ich hau damit ab und spring lachend ins Meer damit. Was ein Idiot. Okay, Nebenziele. Die Büste finden haben wir jetzt auch noch. Darkwater, Okkult haben wir jetzt wieder was Neues. Ja, genau hier. Schlüssel von Relay. Drake behauptet, der Schlüssel könne die Kraft der großen Alten abwehren und die Türen der Stadt Relay unter dem Meer verschließen. Ich sehe einen hässlichen alten Anhänger aus Gold mit der gleichen Gravur, die Charles Hawkins in der namenlosen Buchhandlung so abgestoßen hat. Es bleibt abzuwarten, ob er Sarah Hawkins wirklich beschützen kann. Auszug aus dem Notizbuch von Edward Pierce, Privatdetektiv. Okay, also so hässlich finde ich das Ding jetzt auch nicht. Skizze einer Büste. Diese Skizze sollte mich zu dem von Charles Hawkins versteckten Artefakt führen. Wo habe ich es nur schon einmal gesehen? Aber ich würde sagen, ihr liebe Leute, da kümmern wir uns übermorgen drum bei Let's Play Call of Cthulhu auf Pelzig. Also machen's gut und bis übermorgen dann wieder. Iron Yankee.